Verliebte Blicke und eng umschlungen, so zeigen sich die GZS-Set-Stars Daniel Felo und Jessica Ginkel auf einem Charity-Event in Berlin. Ausgerichtet von Ex-Fußballstar Arne Friedrich, der sich mit seiner Stiftung unter anderem für Bildungsgerechtigkeit, Gesundheit und eine bessere Lebensqualität von Kindern und Jugendlichen einsetzt. Gemeinsam posiert das seit 2018 verheiratete Ehepaar mit Arne, aber auch mit Schauspielkollegen Timo Oecker, Nils Schulz und Thomas Drechsel. Danach ist dann etwas Zeit für Zweisamkeit. Gemeinsam lachen Daniel und Jessica in die Kamera. Die 42-Jährige schmiegt sich an ihre bessere Hälfte, die sie schon seit vielen Jahren kennt. Wie dieses GZS-Set-Foto von 2006 beweist. Die beiden Schauspieler sind seit 2012 liiert. 2015 und 2018 werden sie Eltern zweier Söhne. Allerdings halten sie ihr Privatleben aus der Öffentlichkeit so gut es geht heraus. Nachdem wir Daniel und seine Jessica zuletzt 2016 beim Take-Off-Award gemeinsam sehen, freuen wir uns über diese Kuschelbilder umso mehr. Während der 47-Jährige seine Haare seither etwas wachsen gelassen hat, setzt die Zweifach-Mama auf etwas kürzere. Ein wunderschönes, sympathisches Paar finden sicherlich nicht nur GZSZ-Fans. Untertitelung des ZDF für funk, 2017